Also normalerweise müsste das heute eine ganz klare Angelegenheit werden. Was glaubst du, Sebastian? Gibt's wieder so einen klaren Sieg wie beim letzten Mal? Oh, das ist schwer zu sagen, Tom. Also schaut man nur auf das nackte Ergebnis, auf das nackte letzte Ergebnis, dann wird's doch wieder eine klare Angelegenheit. Aber ich denke, dass die Mannschaft jetzt weiß, was auf sie zukommt. Sie werden defensiv spielen, um dann vielleicht mit dem einen oder anderen Konter heute erfolgreich zu sein. Ja, und ich glaub, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz: Zeig ich da eine Karte oder nicht? Ja, und die Zuschauer sehen's genauso wie der Schiedsrichter. Die Aktion war gelbwürdig. Das ist natürlich bitter, eine gelbe Karte zu so einem frühen Zeitpunkt in der Partie. Ja, schönes langes Zuspiel. Der Verteidiger kann klären. Ah, wunderbar gesehen. Und super, wie er den herausgeholt hat. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Souverän geklärt. Ja, das sieht gut aus. Und der Verteidiger stand genau in der Schussbahn, fälscht den Ball ab. Und irgendwie konnte er den noch abwehren. Ja, was macht denn der Stürmer mit dieser Chance? Aber Kompliment, der Torhüter hat toll aufgepasst. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Den Ball nach vorne gepasst. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehr... Schöner Pass. Und mit den Fingerspitzen wehrt er den Ball so eben noch ab. Und das war ein wunderbarer Befreiungsschlag hinten aus dem eigenen 16er. Ein schöner Pass in den freien Raum, genau auf den Mitspieler. Ja, jetzt hat er den Platz. Eine gelbe Karte gibt's nicht, aber bitteschön, immerhin Freistoß. Ah, irgendwie bringt er da die Fingerspitzen noch hin. Ja, das ist ja sowas wie ein Torhüterspiel. Mensch, sind die gut aufgelegt heute. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Aber das macht die Abwehr aus. Gutes Stellungsspiel in dieser Situation. Ja. Das ist ja Weltklasse, wie die da hinten stehen, wie perfekt die organisiert sind. Ah, das ist ja ein Weltklasse. Und das war eine Glanzparade des Keepers. Ja, Tom, der kommt am Torhüter einfach nicht vorbei. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Klare Sache für den Schiedsrichter, Freistoß. Also mit dem Ball kann er den Torhüter nicht aus der Ruhe bringen. Und der Torwart denkt sich, bloß erstmal raus aus der Gefahrenzone. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Ja, wenn Sie mich fragen, hat der Spieler da durchaus noch eine Portion Glück gehabt. Nur Gelb für das Foul an einem Spieler, der überhaupt nicht in Ballbesitz war. Ja, Foul, gelbe Karte, richtige Entscheidung. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ah, klasse Aktion des Verteidigers und schon geht's in die andere Richtung. Ein perfekter, weiter Ball. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Ja, aber die Zuschauer sehen es vielleicht zum Teil anders, aber der Schiedsrichter hat's richtig gesehen. Gelb. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler Gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Ja, kein Problem für den Torwart. Oh, schöner Pass, das macht Spaß. Riesenmöglichkeit. Oh, das sieht schön aus. Das hat er gut gemacht und jetzt müssen sie hinten aufpassen. So, das war's, zumindest was die erste Halbzeit angeht. Spielstand 0:0. Ein verrücktes Spiel. Beide Mannschaften haben hier in den ersten 45 Minuten tollen Offensivfußball gezeigt. Nur, Tore waren bis jetzt Mangelware. Mal sehen, ob sich das in der zweiten Hälfte ändert. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Ja, das war klasse. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, da gibt's jetzt Gelb und der Gegner könnte sogar verletzt sein. Ja, für so eine rüde Attacke sind andere Spieler schon vom Platz geflogen. Oh, jetzt muss er raus. Waghalsig, aber er hat den Ball. Dieser Abwehr macht heute keiner was vor. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Und so sieht ein Pass aus. Und klasse, wie er da das Mittelfeld mit einem weiten Ball überbrückt. Die Abwehr steht gut, da gibt's überhaupt kein Durchkommen für die gegnerischen Stürmer. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Kommt ganz sicher an, der Ball, und das bei der Entfernung. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Die Abwehr muss sich jetzt auf eine Flanke vorbereiten. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Ja, Tom, den hat er richtig gut gehalten. Ja, und das zeichnet ihn aus, dieses Zweikampfverhalten. Und schon hat er den Ball wieder. So, die Gefahr erstmal wieder vorbei. Der Ball ist geklärt. Achtung, genau in den Lauf. Da stand er knapp im Abseits, aber der Verteidiger war auch ohnehin ganz eng an ihm dran. Und hier sieht man in der Wiederholung die Abseitsstellung noch mal ganz deutlich. Herrlicher Pass. Super Kombinationsfußball. Und endlich haben sie das erste Tor erzielt. Erstklassig, ein fantastisches Tor. So, und jetzt können sie es erstmal ein bisschen ruhiger angehen lassen nach diesem Führungstor. Soll der Gegner doch mal kommen. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Absolut spitze. Ja, da hat er den Braten gerochen. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Und ab geht's in die andere Richtung. Er behält die Übersicht und entscheidet sich genau. Ja, da sagt der Torwart Dankeschön bei dieser Hereingabe. Also das macht einen ganz souveränen Eindruck, wie die stehen da hinten. Hochkonzentriert. Guter Spielzug. Das ist einfach super, wie die da hinten drin stehen. Taktisch ganz diszipliniert. Ganz souverän. So, jetzt kommt er langsam in Position, um zu flanken. Oh, das hat er ihm einfach vom Fuß geklaut, den Ball. Und jetzt steht er da und fragt sich, warum war der Ball nicht drin? Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Jetzt sucht er den Abschluss. Er trifft den Pfosten, aber Achtung! Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Ganz enges Spiel und die Uhr tickt unerbittlich runter. Tja, was wird er sich denken? Wenn der den Ball nicht haben will, dann nehme ich ihn halt. Ist doch logisch. Oh, per Kopf, warum nicht? Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion, klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Ja, das sieht schon klasse aus, wie der den Ball mit dem Kopf weiterleitet. Ja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Nur raus aus dem 16er mit dem Ball, um Himmels willen raus. Also wenn's nach den Fans gegangen wäre, dann hätte der Schiedsrichter schon länger abgepfiffen. Und jetzt ist der Abpfiff endlich da. Ein knapper Sieg. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Bis dann.